Okay, Leit, bei zarten Reggae-Kläng geht's weiter bei Creativerse. Un selbstverständlich möcht ich widder was bauen, gell? Ich mein, zum Bauen gibt's immer was. Du, sag mol, wo is denn meine Sau hiekommen? Mein Hausschwein, wo bist du? Nimmer da. Scheiße, auf un davon, gell? Ja, pass auf. Ja, da sind se. Die fremden Schweine im Garten. Ja, un sie da? Alle fort, oder was? Ja gut, alle abgehaut. Ja, pass auf, jetzt, wenn ich mich recht erinnere, dann brauch ich e neie Mining Cell. Die anner geht zugrunde. So schön. Die Diamond Mining Cell. Die Lumeat Mining Cell. Dafür brauch ich Infused Crystal un Corrupted Dust. Ja, den Klump kannt ich haben, gell? Ich schau mich noch. Ja, pass auf, Lumeat. Haben wir, gell? Diamond Slab. Haben wir Slabs aus Diamanten? Haben wir nicht, gell? Aber könnte man craften. Aber das is aa noch e Klump. Cactus Flower. Die haben wir aa noch, gell? Zwei brauch ich. Infused Crystal, ja, pass auf. Jetzt, wenn ich mich nicht täusch, dann krieg ich das aus Turmalin. Crystal Shard, nein. Kriegen wir's da erinnert? Schon, gell? Ja, dann mach ich mal. Ja, hau se mal durch. Geht schon. Aber jetzt fehlt mir noch Corrupted Dust. Pass auf. Es kennt ich aber, wart einmal. Achso, Heiltränke hab ich dabei, na gut. Jetzt werd ich mal schnell umschauen. Ans Ende der Welt. Haben wir Bomben? 26. Hier, Bomben. Scheiße, Leder, haben wir nicht. Wie schaut denn aus? Haben wir noch Leder? Wobei, eine Handvoll. Eine Handvoll Leder. Wart einmal. Das brauch ich auch noch. Und natürlich Schießpulver. Das hab ich in rauen Menge. Stun Bomb. Ja, nehmen wir mal mit. Ja, prügel's durch. Jetzt hab ich 162 Bomben, ja, das langt erst einmal. Okay, Buben. Auf zum Angriff. Pass auf, wo is denn da hingegangen? In den Dschungel. Da geht nirgendwo hin. Die Steinmine und die Hölle. Ja gut, ab in die Hölle. Wobei, in die Hölle wollt ich gar nicht. Ich wollt doch ans Ende der Welt, Mann. Nicht da, da. Ach so, da sind wir noch nicht fertig. Da wollt ich scheinbar noch ein Ding herzimmern, einen Balkon. Vorsicht, die kemmen. Die Kreaturen der Nacht. Ja, pass uff, jetzt kannt ich eigentlich noch abkassieren, oder? Oh, du schun. Das Ding. Wie schaut denn aus mit uns zwo? Vorsicht, es kummt. Alter. Ja, du blöde Sau. Schau da dumm. Ja, ja, treffen dun ich, gell, aber wann fallt er um? Ist er betäubt? Schaut eh so aus. Ja, ich glaub, der steht ganz gut ein, gell? Aber wie schaut denn aus, ha? Du Saupreis. Alter, bist du bescheuert oder was? Bist du mal tot? Vorsicht, die kemmen. Die netten Nachbarn. Ja, was tu ich denn jetzt? Oh, schnell weg da. Die bösen Nachbarn. Traut sich keiner mehr. Jawohl. Hat von die Socken gehaut. Ja, da schon her. Ja, da is alles so lukrativ, hä? Ja, damit eh so. Zwei Diamantschwerter. Ja, das hab ich schon. Ja, schön. Corruption Dust, einmal grad. Scheiße. Brauch ich mindestens 10 Mal. Pass auf, Kisten haben wir da, gell? Wobei, Platz hab ich noch. Also, was ich bräuch, das is eine Schrotflinte, aber eindeutig. Da, mein ich, geht ein bissel schneller. Nein! Lauter das Lomit, Mann. Vorsicht, ein Gockel. Ein korrupter Gockel. Oh, Mann, ist er wahnsinnig geworden. Ja, wo is er denn? Ich hör en blären, gell? Aber ich seh en net. Da is er, diese blöde Sau. Erschlagen. Bevor er mich umbringt. Ja gut, nimm mit. Den kannst du brauchen, gell? Irgendwann. Hallo Hirn, da sind wir. Das Blöde is, die stecken relativ gut ei, gell? Oh, hab ich gesissen. Aufs Mirohirn. Oh, zerschlagen. Hat mich vergiftet. Jawohl. Nein, so bleiben. Jetzt hab ich viere. Und 10 brauch ich, gell? Mindestens. Haben wir einen Extraktor? Net, gell? Nix dabei. Was, Kreatur, wie schaut denn aus? Sind noch ein paar da? Warte mal, die Krabben da unten. Das sind Kisten. Aber wie schaut denn aus mit uns zwei, hä? Schaut du mal her. Vorsicht! Das Ding kommt. Oh. Ja, ja, von da aus kann ich ganz gut bekämpfen gehen. Ohne Probleme. Ich glaub, im Nahkampf bin ich ihm gnadenlos unterlegen. Also, komm her, machen wir mehr Schaden. Ja, pass auf, der ist fort. Was hat er denn dabei? Ja, schau, die so. Ein Tisch hat er auch dabei. Ja, praktisch. Diamanten. Was hab ich? Obsidian. Oder warte mal. Dann tun wir mal Diamanten-Leggings, ja, so mal. Das lohnt sich ja richtig. Nein, der ist weg. Pass auf, die Brustplatten, ab damit. Pass auf, der Brustpanzer. Nein, nimm das mit. Komm schon her. Jetzt machen wir richtig was her, gell? Pass auf. Der Yellow Bacon. Ah, den hab ich schon. Ja gut, wirf ihn weg. Corruption Dust. Fünfmal. Brauch ich noch fünf. Gebt mir Opfer statt Gegner. Ja, Miro, wie schaut denn aus? Gefällt dir, gell? Ja, Miro, nicht schauen, umfallen. Da schlag ihn. Zwoimol, jawohl. Wart emol. Jetzt muss ich mol schauen, ob ich so en Ding craften kann. So en Heiltrank. Wobei, das könnt ich ma craften gehen, das hätt ich nochmal beinand. Im Fall der Fälle. Ja, Grappa, wie schaut's denn aus? Macht einfach gehen? Nicht gehen. Macht nix. Pass auf, jawohl, dreimal. Und dann haben wir da noch eine Kiste. Nein. So, mal. Ein Luxus da unten.